Die Stadt Hamburg ehrt den einzigartigen Modeschöpfer Karl Lagerfeld mit einer eigenen Promenade. Auch andere Straßen und Plätze werden neu benannt, um bedeutende Persönlichkeiten sowie historische Ereignisse zu würdigen. Fünf Jahre nach dem Tod von Karl Lagerfeld wird seine Heimatstadt Hamburg mit der Karl-Lagerfeld-Promenade am Alsterfleet an der Alster-Arkaden seine Verdienste um die Modebranche würdigen. Ebenfalls im Herzen der Stadt liegt der neue Hammerburgplatz, benannt nach der historischen Hammerburg aus dem 8. Jahrhundert, die als Ursprung Hamburgs gilt. Weitere Umbenennungen betreffen Straßen und Plätze in verschiedenen Stadtteilen Hamburgs. Der Angelika-Landwehr-Stieg in Horn wird zu Ehren der Gründerin des Theaters Das Zimmer umbenannt. In Finkenwerder wird ein Park nach dem Maler Eduard Barkher benannt. Auch weniger bekannte Frauen werden geehrt, wie Margret Thiede, die bei der großen Sturmflut 1962 ertrank, und Ingeborg Morgenstern, eine der ersten Busfahrerinnen Hamburgs. In Rahlstedt wird der Hanni-Schult-Park nach Hans-Jürgen Schult benannt, dem langjährigen ersten Vorsitzenden des Bürgervereins Oldenfelde. Zudem werden in Bergedorf zwei NS-belastete Straßennamen umbenannt, um den Opfern des NS-Regimes zu gedenken. Die Schorhöhe wird in Schwassmannhöhe umbenannt und der Gellinjusplatz wird zum Otto-Möller-Platz, benannt nach einem Widerstandskämpfer gegen das NS-Regime. Und jetzt gib mir mein Futter oder ich besuche dich um 3 Uhr nachts und schaue dich böse an. Und lass mir ein Abo da.